Hi, grüß euch! Heute gibt's heiße Maroni vom Lagerfeuer. Da gibt's mehrere Varianten, wie man es machen kann, und ich zeig dir, wie es geht. Also bleibt dran! Als erstes kümmere ich mich ums Feuer. Der Johannes hat mir schon fleißig beim Holzsammeln geholfen. Dann kann es gleich losgehen. Du hast das eingeschmissen? Ja. Aber nicht die Steine vom Lagerfeuer. Du hast was anderes einschmeißen. Ein Stock oder so. Aber nicht unser Brennholz. So, ich habe mir jetzt da 3 Haufen hergerichtet. Einmal ganz kleines Holz, dann die nächste Größe und hier große zum Schluss. Für den Anfang tue ich mir jetzt noch so ein paar Holzspäne reinschnitzen, dass das Feuer einfach gleich eine gute Angriffsfläche hat. Ich habe mir von daheim so selber gemachte Feuerstarter mitgenommen. Zeige ich euch in einem extra Video, wie ich die mache. Und mit denen starte ich jetzt mein Feuer. Der Johannes kann mit zuschauen. Warte, brauchen wir hier erstmal einen Windschutz. Das große noch nicht, das kommt erst später. Da hinten liegen bestimmt noch mehrere Steine. Wo ist da einen anderen Stein? Anders. Ja. Die Maroni werden jetzt kreuzweise mit dem Messer eingeschlitzt, dass da später das Wasser gut eindringen kann. Die Variante 1 ist jetzt die Maroni 15 bis 30 Minuten im heißen Wasser kochen lassen. Dann kann man sie sofort essen. Die Variante 2 ist die Maroni nur aufschlitzen und dann auf dem Feuer in der Pfanne braten. Variante 3, wie es ich am liebsten mag, die Maroni erst ungefähr 15 Minuten im Wasser kochen lassen, dann rausholen und dann nochmal in die Pfanne, dann werden sie nämlich richtig schön knackig. Das Einfachste für draußen ist, sich die Maronis daheim einfach schon vorzukochen, so habe ich jetzt auch gemacht. Und ich habe hier so eine uralte Maroni-Pfanne. Die kommt jetzt aufs Feuer und dann gebe ich den Maroni noch den letzten Pfiff, dass sie noch schön knusprig durchgebrutzelt werden. Ja, jetzt wenn wir da die Pfanne aufwischen, ja. Das Feuer ist natürlich nicht berauschend nach der Schneeschmelze. Da ist natürlich alles nass und feucht. Aber wir wollen ja kein 3-Gänge-Menü kochen, sondern nur Maroni heiß machen und dafür reicht es vollkommen. Die Maroni platzen dann so richtig schön auf. Und hier drinnen ist dann nochmal eine zweite Haut drüber. Die schält man auch noch ab. Nein, du kriegst nichts, Finja. Die Maroni, die rauskommt, die hat dann so eine Farbe. Wir lassen die uns jetzt schmecken und ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Video wieder. Macht es gut. Für euch. Mhm.